Hast du Lust auf coole Abenteuer? Kommt mit, das sehen wir uns an. Dann verpasse nicht das Osterwochenende. Denn für alle Frühaufsteher warten Action, Spannung und Blaze Superpower. Okay, selbst ich muss zugeben, dass das cool ist. Schnall dich an und verpasse nicht Blaze und die Monstermaschinen am Osterwochenende. Nächstes Wochenende ab 5:50 Uhr. Nur bei Nick.